getreuen Lieben versammelt aus der Nähe und Weite. Den Weisen sehe ich mir zur Seite. Allein, wo ist der Narr geblieben? Gleich hinter deiner Mantelschleppe stürzt er zusammen auf der Treppe. Man trug hinweg das Fettgewicht. Tot oder trunken, weiß man nicht. Sogleich, mit wunderbarer Schnelle, drängt sich ein anderer an die Stelle. Gar köstlich ist er aufgeputzt, doch fratzenhaft, dass jeder stutzt. Die Wache hält ihm an der Schwelle kreuzweis die Hellebarden vor. Da ist er doch, der kühne Tor! Was ist verwünscht und stets willkommen? Was ist ersehnt und stets verjagt? Was immerfort in Schutz genommen, was hart gescholten und verklagt? Wen darfst du nicht dabei berufen? Wen höret jeder gern genannt? Was naht sich deines Thrones Stufen? Was hat sich selbst hinweggebannt? Für diesmal spare deine Worte. Hier sind die Rätsel nicht am Orte. Das ist die Sache dieser Herren. Da löse du, das hört ich gern. Mein alter Narr ging fürchtlich weit ins Weite. Nimm seinen Platz und komm an meine Seite. Ein neuer Narr, zu neuer Pein. Wo kommt er her? Wie kam er ein? Der alte fiel, der hat vertan. Es war ein Fass, nun ist's ein Span. Und also, ihr getreuen Lieben, willkommen aus der Näh und Ferne. Ihr sammelt euch mit günstigem Sterne. Da droben ist uns Glück und Heil geschrieben. Doch sagt, warum in diesen Tagen, wo wieder Sorgen uns entschlagen, Schönbärte mummenschänzlich tragen und Heitres nur genießen wollten, warum wir uns ratschlagend quälen sollten? Doch weil ihr meint, es ging nicht anders an, geschehen ist's, so sei's getan. Die höchste Tugend, wie ein Heiligenschein, umgibt des Kaisers Haupt. Nur er allein vermag sie gültig auszuüben. Gerechtigkeit, was alle Menschen lieben, was alle fordern, wünschen, schwer entbehren. Es liegt an ihm, dem Volk es zu gewähren. Doch ach! Was hilft dem Menschengeist Verstand, dem Herzen Güte, Willigkeit der Hand, wenn's fieberhaft durchaus im Staate wütet und Übel sich in Übeln überbrütet? Wer schaut hinab von diesem hohen Raum ins weite Reich, ihm scheint's ein schwerer Traum, wo Missgestalt in Missgestalten schaltet, das Ungesetz gesetzlich überwaltet und eine Welt des Irrtums sich entfaltet. Der raubt sie Herden, der ein Weib, Kelch, Kreuz und Leuchter vom Altare, berühmt sich dessen manche Jahre mit heiler Haut, mit unverletztem Leib. Jetzt drängen Kläger sich zur Halle, der Richter prunkt auf hohem Pfühl, in dessen Wogt in grimmigem Schwalle des Aufruhrs wachsendes Gewühl. Der darf auf Schand und Frevel pochen, der auf Mitschuldigste sich stützt. Und schuldig hörst du ausgesprochen, wo Unschuld nur sich selber schützt. So will sich alle Welt zerstückeln, vernichtigen, was sich gebührt. Wie soll sich da der Sinn entwickeln, der einzig und zum Rechten führt? Zuletzt ein wohlgesinnter Mann neigt sich dem Schmeichler, dem Bestecher. Ein Richter, der nicht strafen kann, gesellt sich endlich zum Verbrecher. Ich malte schwarz, doch dichtern flor zög ich dem Bilde lieber vor. Entschlüsse sind nicht zu vermeiden, wenn alle schädigen, alle leiden, geht selbst die Majestät zu Raub. Wie dobt's in diesen wilden Tagen, ein jeder schlägt und wird erschlagen, und fürs Kommando bleibt man taub. Der Bürger hinter seinen Mauern, der Ritter auf dem Felsennest, verschworen sich uns auszudauern und halten ihre Kräfte fest. Der Mietsoldat wird ungeduldig, mit Ungestüm verlangt er seinen Lohn, und wären wir ihm nichts mehr schuldig, er lief er ganz und gar davon. Verbiete, wer was alle wollten, der hat ins Wespennest gestört. Das Reich, das sie beschützen sollten, es liegt geplündert und verheert. Man lässt ihr Doben wütend hausen,
Schon ist die halbe Welt vertan. Es sind noch Könige da draußen. Doch keiner denkt, es gingen irgend an. Wer wird auf Bundsgenossen pochen? Subsidien, die man uns versprochen, wie Röhrenwasser bleiben aus. O Herr, in deinen weiten Staaten, an wen ist der Besitz geraten? Wohin man kommt, da hält ein neuer Haus. Und unabhängig will er leben, zusehen muss man, wie er es treibt. Wir haben so viel Rechte hingegeben, dass uns auf nichts ein Recht mehr übrig bleibt. Auch auf Parteien, wie sie heißen, ist heutzutage kein Verlass. Sie mögen schelten oder preisen, gleichgültig wurden Lieb und Hass. Die Hibelinen, wie die Jülfen, verbergen sich, um auszuruhen. Wer jetzt will seinem Nachbar helfen? Ein jeder hat mit sich zu tun. Die Joldespforten sind verrammelt, an jeder kratzt und scharrt und sammelt, und unsere Kassen bleiben leer. Welch Unheil muss auch ich erfahren? Wir wollen alle Tage sparen und brauchen alle Tage mehr, und täglich wächst mir neue Pein. Den Köchen tut kein Mangel wehe. Wildschweine, Hirsche, Hasen, Rehe, Welschhühner, Hühner, Jens und Enten, die Deputate, sichere Renten, sie gehen noch so ziemlich ein. Jedoch am Ende fehlt's an Wein. Wenn sonst im Keller Fass auf Fass sich häufte, der besten Berg- und Jahresläufte, so schlürft unendliches Gesäufte der edlen Herren die letzten Tropfen aus. Der Stadtrat muss sein Lager auch verzapfen. Man greift zu Humpen, greift zu Napfen, und unterm Tische liegt der Schmaus. Nun soll ich zahlen, alle lohnen. Der Jude wird mich nicht verschonen. Der schafft Antizipationen, die Speisen Jahr um Jahr voraus. Die Schweine kommen nicht zu Fette, verpfändet ist der Pfühl im Bette, und auf den Tisch kommt vorgegessen Brot. Sag, weißt du nach nicht auch noch eine Not? Ich? Keineswegs. Den Glanz umherzuschauen, dich und die Deinen, mangelte Vertrauen, wo Majestät unweigerlich gebeut, bereite Macht, Feindseliges zerstreut, wo guter Wille, kräftig durch Verstand und Tätigkeit, vielfältiger zur Hand. Was könnte da zum Unheil sich vereinen, zur Finsternis, wo solche Sterne scheinen? Das ist ein Schalk, der es wohl versteht. Er lügt sich ein. Solange es geht, ich weiß schon, was dahinter steckt. Und was denn weiter? Ein Projekt. Wo fehlt's nicht irgendwo auf dieser Welt? Dem dies, dem das, hier aber fehlt das Geld. Vom Estrich zwar ist es nicht aufzuraffen, doch Weisheit weiß, das Tiefste herzuschaffen. In Bergesadern, Mauergründen ist Gold gemünzt und ungemünzt zu finden. Und fragt ihr mich, wer es zutage schafft? Begabten Manns Natur und Geisteskraft. Natur und Geist. So spricht man nicht zu Christen. Deshalb verbrennt man Atheisten, weil solche Reden höchst gefährlich sind. Natur ist Sünde. Geist ist Teufel. Sie hegen zwischen sich den Zweifel, ihr missgestaltet Zwitterkind. Uns nicht so. Kaisers alten Landen sind zwei Geschlechter nur entstanden. Sie stützen würdig seinen Thron. Die Heiligen sind es und die Ritter. Sie stehen jedem Ungewitter und nehmen Kirch und Staat zum Lohn. Dem Pöbel sind verworrener Geister, entwickelt sich ein Widerstand. Die Ketzer sind's, die Hexenmeister, und sie verderben Stadt und Land. Die willst du nun mit frechen Scherzen in diese hohen Kreise schwärzen. Ihr hegt euch an verderbtem Herzen, dem Narren sind sie nah verwandt.